Ziel her. Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterdecker. Man kann es so festhalten, an Geschmacklosigkeit kaum noch zu überbieten diese Woche. Der Nationalrat Christoph Mörgeli stellt auf Twitter die Frage, was der deutsche Militärarzt eigentlich in der abgestürzten F-18 verloren hat. Herr Mörgeli, welchen Teufel hat euch da geritten? Ja, Deutsche in der Schweizer Luftwaffe, muss ich Sie fragen. Wir brauchen saubere Institutionen, sonst haben wir dann bald deutsche Ärzte in Schweizer Spitäler, deutsche Professoren an Schweizer Unis, Libanesen, die einen Schweizer Uhrenkonzern führen, oder sogar Albaner in der Schweizer Fußballnationalmannschaft. Stellen Sie sich das mal vor. Ja, ist gut. Jetzt verkündet hat der das? Herr Mörgeli die antideutsche Frage also über Twitter. Dort, auf dem Scheiben Twitter, ist ja schon eine Menge gestolpert. Roger Köppel, Twitter, ein Medium, das schneller geschrieben als gedacht wird, oder? Schneller schreiben als denken, für das sind wir von der Weltwoche zuständig. Zwitschern tun eigentlich die Vögel und der Mörgeli hat einen. Um was geht's? Im Kern hat der Christoph Mörgeli natürlich recht. Wenn der deutsche Arzt nicht im Cockpit gewesen wäre, dann würde er noch am Leben sein. Und wenn der Steve Lee nicht in den USA gewesen wäre, dann würde er auch noch leben. Und wenn wir nicht geboren worden wären, dann wäre das alles nicht passiert. Punkt. Ja, auf jeden Fall hat der Tweet allgemein ein bisschen Empörung ausgelöst. Ist nie gut angekommen. Jean Ziegler sogar bis auf Genf ist man, lasst mich raten, empört. Und ich bin schockiert. Die SVP schreckt nicht davon zurück, zum Tote für ihre Zwecke zu missbrauchen oder Halbtote. Wie alt ist eigentlich der Blacher? Anderes Thema diese Woche. Was habe ich gelesen? Kinder haben gegen schlechtere Zähne. Das war eine Schlagzeile. Wir wollen natürlich wissen, an was liegt's. Ja, das liegt an dieser zahnlosen Erziehung von der Linken, oder? Die Jungen von heute haben doch kein Biss mehr. Ja, frage ich doch gescheiter jemanden, der noch jünger ist. Gegen schlechtere Zähne. Ehrlich, ist das so? Roger Federer, die Jungen haben keinen Biss? Ja gut, oder? Das ist klar, oder? Ich putze im Moment jetzt wenig, oder? Dann kommen all die Linda-Kugeln dazu und mit dem Gillette nach einer Flasche Moe schnitzt er halt immer ein bisschen die Zunge, oder? Jetzt, Roger, der hat ja diese Woche auch etwas gemacht auf Twitter, allerdings viel witziger als der Mörgeli. Der hat euren Fans verschiedenste Fragen gestellt, das ist viel beachtet worden. Ist wieder mal so eine Aktion geplant? Ja klar, oder? Für meine Fans und meinen Support habe ich immer ein paar Fragen parat, oder? Beispielsweise, soll Tennis weiterhin nur mit einem oder doch besser mit zwei Schlägen gespielt werden? Oder will ich nach meiner Karriere auch so für den Boris Becker, oder? Und warum rostet eigentlich seine Frisur? Oder was schreibt mir ständig in einer verdammten SMS, oder? Oder soll ich nach meiner Karriere Tischtennis spielen? Oder soll ich mir das RF-Logo tätowieren? Und wenn, beschreibt mir das? Zum Glück ist Freitag.